Jelis Kotsch stellt eine super süße Geburtstagsparty für ihr Töchterchen auf die Beine. Am 2. Oktober 2021 erblickt ihre und Jimmy Blue Ochsenknechts Tochter Snow Elani das Licht der Welt. Am vergangenen Wochenende steht somit ein ganz besonderes Event an. Die Kleine feiert ihren ersten Geburtstag. Und dafür scheut ihre Mama keinerlei Kosten und Mühen. Die Ex-Bachelor-Kandidatin schmeißt eine niedliche Sause für ihren Nachwuchs. Liebevoll dekoriert Jelis die Location. Die Candy Bar ist sogar eine Eigenkreation der 28-Jährigen. Und auch für die kleinsten Gäste ist bei der Party gesorgt. Dabei darf auch ein besonderer Kuchen für Snow nicht fehlen, verziert mit ihrem Namen und Tierchen. Jelis Spross scheint an den Feierlichkeiten sichtlich Gefallen zu finden. Ihr Vater war vermutlich zwar nicht mit dabei, das Geburtstagskind ist aber wohl trotzdem rundum zufrieden. Und damit Jelis als stolze Mama ebenso.